Voilà, chers collègues, je voulais remercier tout le monde pour sa présence. Merci aux partis politiques qui sont présents. Merci à la GIF. Merci aussi pour les déclarations de solidarité que nous avons reçues. Merci aux collègues des autres secteurs ainsi de nos sections qui sont venus. Merci à nos collègues du service technique de l'OGBL pour leur excellent travail. Merci à tous les autres collègues de l'OGBL pour leur présence. Mais merci surtout à tous les délégués et salariés du commerce qui sont présents aujourd'hui. Nous sommes là pour nous battre pour nos jours fériés, pour nos acquis. Nos ancêtres se sont battus pour ne pas devoir travailler 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Allons-nous tolérer que ça soit détruit? Pour l'OGBL, c'est non. Nous aussi, nous allons nous battre pour défendre nos acquis, pour défendre nos jours fériés, pour défendre notre vie privée. Aujourd'hui, nous envoyons un message, un signal fort au patronat et à la politique. Nous, salariés du commerce, voulons être respectés. Nous ne voulons pas des magasins ouverts 7 jours sur 7, dimanche et jours fériés inclus. Nous sommes là pour ça et nous reviendrons s'il le faudra. An de Lohn woord op Lützeburg, auch die Salarien aus dem Kommerz und Recht op Privatleben. Auch die Salarien aus dem Kommerz und Recht op Feiertag. Dafür eine Message und Patronat an die Politik. Tangere weg von unserem Feiertag. Also, merci. Kolleginnen und Kollegen, chers collègues, nicht werd méi wie fir Drosinn gouf fir un bësse méi wie engem Joer gesot. Wir waren grad am meeschte Konfinement, am Kampf gegen de Virus, iwwer dem man neicht wosten. Alles war neu a frisch an fir e puer Wochen hätte ich kënne mengen, die ganze Situationun kennt eventuell zu engem Ëmdenke feieren. Owe Sumart gut Gesundheitspersonal applaudéiert. Et gouf viel vu Solidaritéit an Zusammenhalt geschwaart. An Obemol stungen all die Berufe am Fokus, die sos immer vergies ginn. Botspersonal, Müllabfuhr, Zëchesagenten, an Personal aus de Supermarscheen, déi Leiit die Träier an opfëllen an der Kees setzen. Wie d Leiit sech op Nudelen an Miel an de Toiletverbaier gestiert hunn, fir Reserven hun ze leen, wie ganz Réier an einfach eidel waren. Ob emol as Klor ginn dat dat alles, dat d'Versuerchung mat Lebensmitteln an andere Produits de première nécessité keng Selbstverständlichkeit ass. Plus rien ne sera comme avant. C'est ce qu'on nous disait il y a un peu plus d'1 an. On en était au premier confinement, on ne savait rien sur le virus, et pendant quelques semaines, on pouvait espérer que les mentalités allaient changer. Les soirs, on applaudissait le personnel de santé, les mots solidarité et unité étaient sur toutes les lèvres, et le personnel de nettoyage, les éboueurs, les agents de sécurité, le personnel de la grande distribution, tous ces invisibles étaient soudainement devenus visibles, essentiels. Et d'un coup, toutes ces personnes étaient sur le devant de la scène. On les remerciait. Dans les supermarchés, on leur offrait des petits chocolats. Les grandes enseignes allaient jusqu'à verser des primes exceptionnelles et à afficher des grands merci. Das op emol klar gin, dass du Leid an droch die Mënschen, an das man als Gesellschaft op déi ugewiese sinn. An de Mënsche dann stehe so sein vergangen, as nie sie überhaupt zu bemerken, oder mat denen sech de Changen oft op den obligatorische Moie Merci Adi beschränkt hun. Déi sinn op emol mat anderen an de Vierdergrund gerekelt. An ganz Land huet hinne Merci gesot, as sie grote Knipperscher geschenkt, an die gros Supermarchés schänen, wo Primen ausbezuelt, och fir dofir ze sorgen, dat Leiit weiter gi vorbeihalen, a groser Fischen opgehang fir ihrem Personal Merci ze soen. De Käsier, Träer Sortisseus, de Chef de Reier, op emol waren dat net méi einfach just Nummere méi Mënsche mat eng Gesicht an engem Numm, wichtech Leiit, Deel vun engem grosse kollektiven Effort géint den unsichtbare Feind. Mais contrairement zu Nummern, wo Mënschen, richtig Mënschen, mat eng Gesicht an engem Numm och mënschlech besoen. Sie mussssen Issen, sech klede, schlofen, sie hun Partner, sie fleich bestuert, wo Kanner, sie hun individuelle Lebensgeschichten, sie fleich da länger 'r 'länger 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 'r
Sie sitzen nicht nur an einer Käse, aber sie haben auch Hobbyen, sie spielen vielleicht Fußball oder Basket oder tanzen Salsa. Sie sind Präsidentin oder Tresorie von einer Assoziation. Sie haben Freunde, mit denen sie gerne Zeit verbringen. Sie gehen vielleicht gerne an den Musee oder spazieren. Heute fahren sie vielleicht auch mal einen langen Weekend irgendwo hin, profitieren gerne von ihrer Kinder, von ihrer Partnerin, trinken ein paar auf einer Terrasse, gucken ein Match. Die Menschen, von denen wir heute schwätzen, die für ein Jahr nach essentiell waren, und doch wirklich geht Lohn nach Sinn. Sie zählen wie so viel von den Berufsgruppen, die zu den berühmten Metiers essentiell gehören. Und das muss auch ganz klar gesagt gehen, sie zählen auch zu den am schlechtest bezahlten Berufsgruppen hier im Land. Ganz oft schaffen sie oder ganz nur Mindestlohn. Und trotz aller Applaus und allem Merci, gehen sie auch nur 10 Jahre als Caissier oder Reassortisseur nicht als qualifiziert angesehen. Und nicht als qualifiziert genug angesehen für einen urreicher qualifizierten Mindestlohn zu haben. Die Arbeitszeiten sind heute schon ultra flexibel. Ein Supermarché, das haben wir mal ausgerechnet, also in der Moyenne die 72 Stunden die Woche ab. Daher von den Beschäftigten variieren an der Regel von einem Tag, von einer Woche auf die andere. Du hast nicht evident, sein Arbeitsleben mit seinem Familienleben unter den Hut zu kriegen. Wie organisiert den Tag für seine Kinder, wenn mal morgens um 7, mal mittags um 2, mal irgendwo dazwischen anfängt zu arbeiten? Les personnes dont on parle ici, ces personnes essentielles, font un métier qui, comme beaucoup de ces métiers dits essentiels, n'est pas rémunéré à sa juste valeur. Ils et elles travaillent pour des salaires très proches du salaire minimum. Et malgré tous les applaudissements, après 10 ans, un réassortisseur ou une caissière n'est toujours pas reconnu comme qualifié et n'a donc pas droit au salaire minimum qualifié. Wenige seien sein Partner oder seine Partnerin, wenn er systematisch all Weekend muss schaffen. Wie soll er Fußball spielen, wenn er während einer ganzen Reihe Geschäfte auch sonntags muss am Boutique stehen? Die Öffnungszeiten und die Arbeitszeiten der Beschäftigten am Handel, Kolleginnen und Kollegen, sind die letzten Jahre und Jahrzehnte systematisch immer weiter flexibilisiert gehen. Les horaires d'ouverture et donc les horaires de travail ont continuellement été élargis et flexibilisés ces dernières décennies aux frais des salariés, chers collègues. Samstags noch mittags, Freitags abends, Sonntags morgens, immer weiter und immer weiter. Wir müssen mit dieser Zeit gehen, heißt es dann. Und komischerweise geht es immer auf Kosten von den Salarien und ihren Familien. Gesetz über die Öffnungszeiten, was wir hier haben, ist heute schon ultraliberal. Es erlaubt de los schon, all Sonntag, an all Feiertag bis 13 Uhr abzumachen. Viel mehr, wie zum Beispiel bei unseren lothringischen oder saarländischen Opern, konträr zu dem, was die Patronat immer behauptet. Aber wie wir das nicht durchgehen, geht das Mittelstandsministerium, in dem wir hier stehen, systematisch Derogationen raus, ministerielle Ausnahmeregelungen, die es erlauben, Gesetz über die Öffnungszeiten weiter nach mehr zu umgehen und nicht anhalten zu müssen, also Milan abzuholen. So als es über die Derogationen möglich Sonntag und Feiertag den ganzen Tag abzumachen. Und die Derogationen, die gehen auf Demand von einer Gemeinde oder einer Union kommerziell rausgehen, das Ministerium, in dem wir hier stehen, die geht raus, ohne mit der Wimper zu zucken. La loi sur les heures d'ouverture est d'ores et déjà ultralibérale. Elle autorise déjà les ouvertures jusqu'à 13h les dimanches et les jours fériés. Et comme si ça ne suffisait pas, le ministre des classes moyennes, devant lesquelles on se trouve, donne des dérogations à tout va pour contourner même le peu de barrières qu'il y a dans la loi et pour permettre aux entreprises d'ouvrir encore plus longtemps les dimanches et jours fériés. Ursprünglich wurde mal geheischt, das wäre gedurcht für die sogenannten touristischen Gegenden. Ich war an der letzten paar Mal am Pommerlach, eng von diesen Lokalitäten, wo die Geschäfte all Sonntag und all Feiertage absehen, rund um die Tower. Und ich habe eine Tour gemacht und ich habe noch Indizien dafür Gesicht, dass das wirklich eine Lokalität Touristik wäre. Ich habe noch Sehenswürdigkeiten Gesicht, noch Monumenten, vielleicht eine schöne Stadt, ein Musee, eine Plage. Ich habe gut nichts davon gefunden. Ich habe Tankstellen gesehen, Supermärkte, Einkaufsgalerien, ganz viele Autos und viele Leute, die Alkohol und Zigaretten kaufen gekommen sind. Das ist die Definition von Tourismus. Was genau justifiziert eigentlich, dass dort Boutiker all Feiertage und all Sonntag den ganzen Tag abpuffern schläft? Wir haben also ein ultraliberales Gesetz über die Öffnungszeiten, was schon der Basis ganz large Öffnungszeiten zulässt. Und dann haben wir einen Minister, der zusätzlich überall da, wo der Demand geht, Gesetz auch nach lokal außer Kraft setzt, und Barrieren aufbaut.
Am Betrieber, die natürlich an net Leiide bëssen an der Natur vun der Saach dofu profitéieren, déi je Öffnungszeiten ëmmer weiter elargéieren, an die am Numm vun der Konkurrenz notzeien van den Oper mëcht. Mi Betrieber an ich will stellvertretend ferner de Betrieb Matsch nennen, iwwer dem jo an der Lächt beste geschwaart tun, déi sech wie als Pioneier behoelen, Grenzen austesten, ausloten, an dann de Wee opmache fir die Aner, die kënne so ja mir guckt Konkurrenz mëchtet joch. Matsch huet jo bekanntlech, ich ginn enker dran, Matsch huet jo bekanntlech no engem Joer Pandemie, no engem Joer, wo beschäftigt am Betrieb alles ginn hunn, Iwerstonne geknüppt hunn. Genau déi beschäftigt, iwwer demer grad geschwaart hunn, denen ma applaudiert der Merci gesot hunn. Matsch huet déi Leiit einfach so aus dem Neich draus, oni Konzertatioun, weder mat de Personaldelegatioune, nach mat der Gewerkschaft, 400 fair accompli gesat, an desideiert abelo all Feierdag seg Dieren opzemachen. Parlons un peu de Matsch, une entreprise qui a beaucoup fait parler d'elle ces derniers mois. Après un an de pandémie, après une année pendant laquelle les salariés ont tout donné et ont fait des heures à crever, une année pendant laquelle on a applaudi et dit merci à ces salariés, la direction de l'entreprise aussi d'ailleurs, et bien après cette année, Matsch a fait un cadeau à son personnel et a décidé sans aucune concertation de désormais ouvrir ses magasins tous les jours fériés. Denen so essentielle Salarien hier privat leben, als Matsch egal. Je kann auch je Familie leben, je kulturelle, sportliche Aktivitäten, egal. Den an der sanitärer Krise so oft beschworene Sozialdialog, der wichtig war, wie es gegangen ist, Betriebe und Arbeitsplätze zu retten, auch den, egal. La vie privée des salariés de Matsch n'en a rien à faire. Leurs enfants, leur vie familiale, les activités sportives et culturelles, rien à faire. Le dialogue social, qui était si important lorsqu'il s'agissait de sauver des emplois et des entreprises, Matsch crache dessus, chers collègues. Alle Staats, all die Heichpunkt von der Krise, so heich gelöfte Werte, Reconnaissance vis-à-vis von all denen, die für als Gesellschaft so wichtig waren, all Mercien und Applaudissementer von der Welt, vergiss, begrüben und sakrifiiert, all Tor von den Profiter, von den paar wenigen Aktionären, die wahrscheinlich die ganz Krise daheim schön konfiniert sitzen, okay, fangen um die Krumm machen für das Geld. Sakrifiiert von einem Betrieb, auch von einer Direktion, die sich nicht mit mehr machen, so zu machen wie wann, an die als Handlanger eiskal Profiter von den Aktionären übertäbig an das Sacrifice von ihrer Salariestelle, liebe Kollegen. Toutes ces valeurs clamées haut et fort quand on était en plein dans la crise sanitaire, la reconnaissance envers les métiers dits essentiels, les merci, les applaudissements, oubliés et enterrés, sacrifiés sur l'autel des bénéfices de quelques actionnaires qui, eux, étaient certainement confinés bien au chaud chez eux et n'ont pas bougé le moindre petit doigt. Sacrifiés par une entreprise et une direction qui ne font même pas semblant et pour qui les bénéfices de ces actionnaires viennent clairement avant le travail et le sacrifice de tous ceux qui travaillent pour eux. Wie die beschäftigt von den sogenannten Metiers essentiels für ein Jahr applaudiert kruten, hat den OGBL gesagt, das ist gut, merci zu sagen, aber de wir da müssen noch Aktionen folgen. Bei der echt besten Gelegenheit gesehen wir heute, wie zum Beispiel die Direktion von Matsch, stellvertretend für andere, genau den Gegenteil gemacht hat. Aber wir wissen nicht, dass das man in ihrem Fall nicht mehr wie Eidel wir da waren. Kolleginnen und Kollegen, der OGBL hat sich von Anfang an gegen die Ouvertüren auf Feiertag gewehrt. Gegen die Schläge und Gesicht von den Beschäftigten gewehrt. 3 Feiertage lang standen wir für Matschgeschäfte, für einen Desakkord zu markieren und da gegen 4 zu gehen. Und ich kann heute in echten Erfolg verkündigen. Weil contrairement zu dem, was am Anfang 4 gewesen war, aber die Direktion am Anfang verlauten gelassen hat die Direktion als rezent mitgeteilt, dass sie ihr Butiker an 2 Tage am Nationalen Feiertag werden zulassen. Chers collègues, l'OGBL s'est battu dès le départ contre les ouvertures des magasins Matsch les jours fériés. Et à 3 reprises, nous avons manifesté devant et dans les supermarchés concernés. Aujourd'hui, nous avons une première victoire à annoncer. Parce que contrairement à ce qui a été dit au départ, le groupe Matsch nous a annoncé récemment ne pas vouloir ouvrir ses magasins le 23 juin, jour de la fête nationale.
Dat, liebe Kolleginnen und Kollegen, als einzig an allein dem dezidierten Widerstand vom OGBL zu verdanken. An der Lo gilt es weiterzumachen, wie das Match auch auf all anderen Feiertagen so bleibt. Il s'agit maintenant de continuer pour que le match reste fermé tous les autres jours fériés aussi, chers collègues. Mais es geht halt nicht nur um Match. Weil wenn Match die einseitige Decision durch Kontrollen sind Geschäfte um 9. Mai, um 13. Mai, um 24. Mai abzumachen, dann ist es doch für die Gruppe die legal Möglichkeit hat, das zu machen. Weil man mit einem Öffnungszeitengesetz zu dienen, was einseitig und eindeutig die Interessen der Patronen über die von den Beschäftigten stellt. Weil man mit einem Ministerium zu dienen, den alles durchsetzt, die wenig Barrieren, die es nach gehen, über den Weg von Derogationen zum Gehen, also den Weg abzumachen für eine vollständige Deregulierung und Liberalisierung von den Öffnungszeiten, liebe Kollegen. Aber auch, weil man mit einem Arbeitsrecht zu dienen, was Salarien in diesem Fall nicht schützt, was kein Garde-Fou hat, für die Betriebe von so frontalen Attacken auf Privat- und Familienleben von den Beschäftigten aufzuhalten. Aber was der Personalvertreter in diesem Fall mal kein Matspruchrecht zugesteht. Wir stehen heute, Kolleginnen und Kollegen, für den Patronat, aber auch dem Minister und der ganzen Regierung ein Message mit auf den Weg zu gehen. Nous sommes ici aujourd'hui pour faire passer un message clair au patronat et au gouvernement. Den Derogationsregime, den wir seit ein paar Jahren kennen, in Bezug auf die Öffnungszeiten am Handel, den müssen anfangen. Aber wir müssen zurück bei einem einheitlichen legalen Kader fangen. Ein legaler Kader, den, das sie auch gesagt, muss geändert gehen. Kein Mensch braucht auf Feiertag auf ein Geschäft, Kolleginnen und Kollegen. Le régime dérogatoire que nous connaissons depuis quelques années en termes d'heures d'ouverture doit cesser. Il faut revenir vers un cadre légal uniformisé. Et le cadre légal doit lui aussi changer. Parce que personne n'a besoin de faire ses courses un jour férié, chers collègues. Aber wir brauchen noch am Arbeitsrecht, am Code du Travail Dispositionen, die als Salarié schützen. Wir brauchen Co-Decision am Betrieb für alles, was Öffnungs- und Arbeitszeiten angeht. Es kann nicht sein, dass als Personaldelegationen, wann überhaupt, ihren Avis gefragt gehen, und dass der Betrieb dann aber kann machen, was er will. Das kann nicht sein, liebe Kolleginnen und Kollegen. Als Personaldelegationen und Gewerkschaft müssen hier vor Matze schwätzen haben, wenn es um so elementar Fragen geht, die ganz direkt Privatleben von den Beschäftigten impactieren. Le Code du travail doit protéger les salariés. Il nous faut la codécision pour tout ce qui touche aux heures d'ouverture et donc à nos heures de travail. Nos délégations ainsi que le syndicat doivent avoir leur mot à dire quand on parle de décisions qui ont un impact aussi fort sur la vie privée des salariés, chers collègues. Und dann ein weiterer Message. Für allem auch ein Patronat. Es wird mit dem OGBL keine weitere Liberalisierung von den Öffnungszeiten und damit von unseren Arbeitszeiten gehen. Aber wir werden uns mit all unseren zur Verfügung stehenden Mitteln gegen so Tentative wehren, Kolleginnen und Kollegen. Avec l'OGBL, il n'y aura pas de libéralisation des heures d'ouverture et donc de nos heures de travail supplémentaires. Et nous saurons nous défendre là où ce sera nécessaire, chers collègues. An einer Etude, die 2018 vom LISA am Auftrag vom Mittelstandsminister durchgeführt wurde, an die komischerweise seitdem nie publiziert oder öffentlich debattiert wurde, so in 80% von den Salarien aus dem Handel, 80%, 8 auf 10, sie wollten am nächsten Sonntag nicht schaffen. Und ich will, um einfach zu behaupten, wenn es um die Feiertag geht, sind noch viel mehr Salarien aus dem Sektor dagegen, auf den Tag zu schaffen. Wir fordern heute für den Mittelstandsminister, vom Mittelstandsminister, dass die Etude endlich öffentlich vorgestellt und diskutiert wird, auch wenn die Resultate an den Patronat nicht an den Kron passen, liebe Kolleginnen und Kollegen. Nicht mehr spät wie heute Morgen
ass den Nachtdirektor vun der CLC Radio 10,7 nach einmal op Verhandlungen zur Sondesäbeg am Handel ergangen. Und net gesot den OGBL wär du eng hart Lin gefu bisssen dat wiederholl, wat schon am Uschlossen Verhandlungen gesot hatte, nämlich den OGBL wär zuviel intransigeant gewircht. Pas plus tard que ce matin, le directeur de la CLC est revenu sur les négociations concernant le travail dominical dans le secteur du commerce. Et une fois de plus, il a dit que ces négociations avaient échoué à cause de la ligne dure et de l'intransigeance de l'OGBL. Kolleginnen und Kollegen, natürlich ist der OGBL intransigeant, wenn es um die Verteidigung von Interessen der Beschäftigten geht. Weil mir gesehen, zu weit es feiert, zu weit all das Geschwätz von los nach Patron sich mit ihren Salarien arrangieren feiert. Es feiert nämlich dort so, dass Betriebe ohne Konzertation einfach von Haut und Mut décidieren, die Leute Feierdienst zu klauen, Kolleginnen und Kollegen. Évidemment que l'OGBL est intransigeant quand il s'agit de défendre les intérêts des salariés. Et l'exemple de match nous montre à quoi mène le discours de laisser les patrons décider ensemble avec leurs salariés. Sans aucune concertation, les entreprises font ce qu'elles veulent et vont même jusqu'à voler les jours fériés à leurs salariés, chers collègues. Voilà pourquoi nous sommes intransigeants quand on parle de nos heures de travail. Die grosse Majorität von den Salarien aus dem Handel, die Leute, von denen wir geschwätzt haben, die Leute mit nimmer Gesichter, mit Familien und Hobbyen, all die Leute, denen wir für einem Jahr so dichtig applaudieren, da merci gesagt tun, die ganz grosse Majorität von diesen Leuten wünscht sich vor allem eins, dass hier Interesse an hier Wohlbefinden nicht Tor von den Profiten von den paar Aktionären geopfert wird. Den Applaus und Merci, das war gestern. Haut, Kolleginnen und Kollegen, gilt es wieder, Aktionen folgen zu lassen. Merci.